Willkommen. Willkommen zur stillen Stunde dieses Abends. Mach es dir jetzt bequem, wo immer du bist, in welch weichem Ort sich auch immer um dich gesammelt hat. Das Kissen unter deinem Kopf, das Gewicht der Decke, die kleine Wärme, die dein Körper sich im Bett geschaffen hat. Hier gibt es nichts zu tun, nichts zu erinnern, nichts zu planen, nichts festzuhalten. Lass deine Schultern sinken, nur ein wenig. Lass deinen Kiefer weich werden. Lass die kleinen Muskeln hinter deinen Augen sich lösen, so wie ein Vorhang sich löst, wenn das Fenster zu einer langsamen Abendbrise geöffnet wird. Heute Nacht treiben wir gemeinsam an einen Ort, der ganz und gar aus weichem Klang besteht. Einen Ort, an dem die Luft sanft summt, an dem das Licht die Farbe alten Honigs hat, an dem nichts scharf ist, an dem nichts dringend ist, an dem nichts, gar nichts fertig werden muss. Du musst nichts tun. Du musst nicht aufmerksam folgen. Wenn deine Gedanken abschweifen, ist das gut. Wenn du den Faden der Worte verlierst, ist das gut. Wenn du einschläfst, bevor die Geschichte endet, ist das Allerbeste. Die Worte sind nur eine niedrige Flut. Sie tragen dich langsam hinaus und dann lassen sie dich los. Atme einmal langsam ein durch die Nase und lass es sanft wieder hinaus, ganz ohne Mühe. Und noch einmal ein und aus und noch einmal, noch langsamer als zuvor. Gut, stell dir nun, wenn du magst, vor, dass der Raum um dich herum an seinen Rändern weich zu werden beginnt. Die Wände werden undeutlich. Die Decke ist nicht mehr über dir, sie ist nur noch ein Gefühl, gehalten zu werden. Der Boden unter dem Bett ist kein Boden mehr, er ist nur noch eine stille Stütze. Und um dich herum formt sich langsam ein anderer Ort. Du riechst ihn, bevor du ihn siehst. Eine warme Staubigkeit, wie das Innere eines alten Holzschranks, der den ganzen Nachmittag in der Sonne gestanden hat. Und darunter das klare Salz eines flachen Meeres. Und darunter etwas noch Schwächeres, eine dünne Süße, wie die Spur von Ozon nach einem kleinen, freundlichen Donner, sehr weit entfernt. Als nächstes hörst du ihn. Ein tiefes, gleichmäßiges Rauschen. Ein samtiges Waschen aus Klang, das keine Ränder hat. Es ist keine Stille und es ist keine Musik. Es ist das leise Geräusch vieler alter Radios, die alle zugleich murmeln. Keines davon ganz eingestellt. Keines davon muss es sein. Und dann, langsam, siehst du ihn. Du sitzt in einem flachen Schilfboot. Das Boot ist lang und schmal und das Schilf ist so eng zusammengebunden worden, dass es unter dir fast zu einem einzigen warmen Körper geworden ist. Es hat die Farbe blassen Strohs und dort, wo es das Wasser berührt, ist es zu einem tieferen Gold gedunkelt, durchtränkt und biegsam. Das Boot schaukelt, ganz sanft, so wie eine Hand ein schlafendes Kind wiegt. Du trägst weiche Kleidung, Leinen vielleicht, und eine gestrickte Weste in der Farbe von Hafer. Auf deinem Schoß liegt ein Korb, ein niedriger, runder Korb, geflochten aus demselben blassen Schilf wie das Boot. Und neben dir, am Dollbord liegend, ein langer, hölzerner Kamm. Der Kamm ist glatt geworden durch viele Jahre des Gebrauchs. Seine Zinken sind breit und abgerundet. Und sein Griff schmiegt sich in deine Handfläche, als hätte er immer schon dort auf dich gewartet. Um dich herum, in jeder Richtung, liegt das Plüsch-Radio-Atoll. Das Meer ist flach und sehr still. Es hat die Farbe schwachen Tees dort, wo der sandige Grund durchschimmert. Und ein tieferes, schlafendes Blau dort, wo das Wasser sich in den kleinen Kanälen zwischen den Riffen sammelt. Und die Riffe sind anders als alle Riffe, die du je gesehen hast. Sie bestehen aus Radios.
Alte Radios, weiche Radios, Radios, die in die Korallen hineingewachsen sind, so wie Seeanemonen wachsen, langsam, behaglich, über Jahre und Jahre. Hohe Kathedralgehäuse stehen in den Untiefen wie geduldige Türme, ihre Stoffgesichter perlend von Meeresnebel. Kleine Bakelitgeräte drängen sich auf einem niedrigen Korallensims zusammen. Ihre Skalen glimmen im schwächsten Gelb. Detektorempfänger, nicht größer als Teetassen, balancieren auf Stielen rosa Koralle und summen so leise, dass du sie nur hören kannst, wenn du dich sehr nah hinüberbeugst. Empfänger mit Messingkuppeln liegen halb versunken. Ihre Kuppeln fangen das Licht und werfen es in weichen, schläfrigen Kreisen zurück. Und aus jedem Einzelnen, aus jedem Gitter, jedem Lautsprecher, jedem Stoffgesicht und jeder Messingkuppel kommt dasselbe tiefe, warme Rauschen. Ein Waschen aus Klang, das sich nie ganz auflöst. Wenn du nach Worten lauschst, entgleiten dir die Worte. Wenn du nach einer Melodie lauschest, wird die Melodie weich, bevor du sie fassen kannst. Das ist die stille Regel des Atolls. Kein Signal hier ist je ganz eingestellt. Jede Sendung bleibt eine sanfte Wärme, schärft sich nie, fordert nie. Das Licht hat die Farbe alten Honigs. Es ist früher Abend, oder vielleicht ist hier immer früher Abend. Die Sonne steht tief und orange irgendwo hinter einer sanften Wolkenbank und das ganze Atoll glüht, als wäre es von innen erleuchtet, als wäre jedes Radio eine kleine Laterne und jede Skala ein winziges Fenster in einen Raum, in dem jemand sanft am Herd döst. Die Skalen. Die Skalen sind das Schönste von allem. Jede von ihnen ist von hinten beleuchtet durch ein warmes Röhrenglühen, ein bernsteinfarbenes Licht, das sehr langsam flackert, wie eine Kerze tief in einem Glas. Kleine gelbe Lämpchen unter Glas. Zahlen, gemalt in verblasstem Gold. Zeiger, die dort ruhen, wo sie zufällig zur Ruhe kamen. Keiner von ihnen muss sich bewegen. Das Licht von den Skalen fällt aufs Wasser und liegt dort, sanft sich verschiebend. 100 kleine gelbe Spiegelungen, schaukelnd. 100 kleine warme Fenster, treibend. Du nimmst das lange Paddel auf, das am Boden des Bootes liegt. Es ist leicht, fast schwerelos, geschnitzt aus einem Holz, das vom Salz weich geworden ist. Du tauchst das Blatt ins Wasser und das Boot gleitet ganz mühelos vorwärts. Das flache Meer leistet dir kaum Widerstand. Es ist, als wünsche das Wasser selbst, dass du dich bewegst und helfe dir dabei. Du gleitest. Du gleitest zwischen zwei hohen Gehäusen hindurch, deren Stoffgesichter mit einem feinen grünen Samt bemoost sind. Ihr Summen steigt sanft um dich auf, während du vorbeiziehst, wie das Summen von Bienen in einem sonnenhellen Schuppen. Und dann sinkt es wieder ab, sobald du an ihnen vorüberglittest. Du gleitest über eine Stelle hellen Sandes, wo eine Reihe kleiner grüner Skalenlämpchen langsam unter der Oberfläche blinkt, wie schläfrige Glühwürmchen, gefangen in Glas. Du gleitest an einer Messingkuppel vorbei, die auf der Seite ruht, halb vergraben, ihr einziger großer Lautsprecher zum Himmel gewandt, und atmet ein langes, langsames Band aus Orchesterrauschen aus. Du bist der Statikkammverkäufer. So nennen sie dich hier, mit den weichen Stimmen, die sie manchmal gebrauchen. Stimmen, die kaum Stimmen sind, nur gesummte Bestätigungen, nur das Rascheln von Stoff, nur das kleine nasse Geräusch eines Paddels, das ins Wasser eintaucht. Der Kammverkäufer, derjenige, der die Statikwedel pflegt, der sie behutsam aus den Lautsprechergittern kämmt, der ihren Flaum zu Strängen sammelt,
der die Stränge am Ende des Tages zum treibenden Markt bringt. Jeden Abend machst du eine langsame Runde über die Riffe. Du hast deine Lieblinge, 5 Lieblingsempfänger, die du besuchst, in ihrer eigenen Reihenfolge, zu ihrer eigenen Zeit. Und heute Abend wirst du sie alle besuchen. Es gibt keine Eile. Hier gibt es niemals Eile. Die Sonne sinkt langsam. Die Flut sinkt langsam. Die Radios summen weiter. Du paddelst nun auf das erste von ihnen zu. Die erste ist eine Messingkuppel. Du kannst sie vor dir sehen, wie sie sich aus einem niedrigen Grat aus blassen Korallen erhebt. Eine große Halbkugel aus poliertem Messing, die im Lauf der Jahre von Salz und Wetter zu einem warmen, gedämpften Gold weichgezeichnet worden ist. Sie ist größer als du, wenn du aufrecht stehst. Ihr Gitter ist ein Muster aus runden, schläfrigen Löchern, jedes groß genug für eine Fingerspitze. Und aus ihrem Gitter und aus den Nähten, wo das Messing auf die Korallen trifft, wachsen die Statikwedel. Die Statikwedel. Sie sind es, weswegen du gekommen bist. Sie sind weiche, weiche Büschel. Wie Wolle, nur feiner. Wie die Daunen eines Entenküken, nur länger. Sie wachsen in langsamen Schwaden. Wo immer ein Radio lange genug summt, sammeln sich auf den Gittern, den Drehknöpfen, den hölzernen Ecken der Gehäuse. Sie haben die Farben von warmem Staub. Blassgrau, Blasscreme, Blassgold. Das zarteste blasse Rosa, wo eine Skalenlampe sie viele Jahre lang berührt hat. Und wenn du sie berührst, geben sie deiner Hand so nach, wie der Bauch einer Katze einer behutsamen Handfläche nachgibt. Du legst dein Boot an der Messingkuppel an. Der Rumpf stößt ganz sanft gegen die Korallen, mit einem kleinen, weichen Geräusch, wie eine Tasse, die auf ein zusammengelegtes Tuch gestellt wird. Du nimmst deinen Kamm zur Hand. Die Messingkuppel summt. Sie summt in einer tiefen Lage, ein rundes, schlafliedhaftes Summen, mit einem langsamen Ansteigen und Abfallen, das dich schon immer an Wetter erinnert hat. Du denkst an sie als das Wettergehäuse. Du stellst dir manchmal vor, dass irgendwo, sehr weit weg, eine freundliche Stimme sanfte Vorhersagen verliest. Ein warmer Abend, eine niedrige Tide, eine leichte Brise aus Westen. Und das, bis die Stimme die Kuppel erreicht, alle Worte zu diesem behaglichen, rollenden Summen weich geworden sind. Ein warmer Abend, eine niedrige Tide, eine leichte Brise. Ja, das ist die Sendung heute Abend. Du beginnst zu kämmen. Du ziehst die hölzernen Zinken sanft, ganz sanft, durch die Statikwedel am Messinggitter entlang. Die Wedel teilen sich. Sie geben ein kleines Wölkchen warmer Staubigkeit in die Luft ab. Wieder dieser Geruch nach altem Holz und langsamer Elektrizität und stillen Jahren. Der Kamm macht ein leises Geräusch, während er sich bewegt. Schra, schra, das rhythmische Schra des Kamms. Du führst den Kamm in langen, langsamen Strichen, so wie du die Mähne eines schlafenden Pferdes bürsten würdest. Hinab und hinab und hinab. Mit jedem Strich löst sich eine feine Schicht Statikflaum und du fängst ihn behutsam mit deiner anderen Hand auf und drückst ihn zu einem losen, warmen Bällchen zusammen. Der Flaum ist so weich, dass er fast nicht da ist. Du spürst seine Wärme mehr als sein Gewicht. Wenn du eine kleine Handvoll gesammelt hast, legst du sie in den Korb auf deinem Schoß. Du streichst sie glatt. Du kämmst weiter. Schra, schra, schra. Die Messingkuppel summt weiter, sehr zufrieden. Du merkst, dass sie es gern hat, gekämmt zu werden. Ihr Summen wird ein klein wenig tiefer, so wie das Schnurren einer Katze tiefer wird, wenn man ihr das Kinn krault. Das bernsteinfarbene Licht
hinter ihrem kleinen Skalenfenster flackert ein wenig heller, während du arbeitest. Du lässt dir Zeit. Es ist nicht nötig, jeden Wedel zu ernten. Viele bleiben zurück, um nachzuwachsen, um die Kuppel warm zu halten. Du nimmst nur, was sich leicht löst. Du nimmst nur, was kommen mag. Wenn der Korb einen weichen Hügel Pflaum enthält, hörst du auf. Du legst den Kamm quer über deine Knie. Du legst deine Hand flach gegen das warme Messing für einen langen Augenblick. Du kannst spüren, wie das Summen in deine Finger wandert, in dein Handgelenk, in die Knochen deines Arms. Es ist ein freundliches Summen, ein geduldiges Summen, ein Summen, das schon länger summt, als du dir vorstellen kannst und das vorhat, noch viel länger weiter zu summen. Du ziehst deine Hand langsam zurück. Du dankst der Messingkuppel still, so wie man einem stillen Freund dankt. Du nimmst dein Paddel zur Hand. Du gleitest weiter. Das Licht hat sich verändert, nur ein wenig. Der Honig hat sich in Richtung Bernstein vertieft. Die gelben Spiegelungen auf dem Wasser sind heller geworden, während der Himmel dahinter gedämpfter wurde. Das ganze Atoll scheint sich sanft dem Abend entgegenzuneigen. Du paddelst auf das zweite deiner Lieblinge zu. Das zweite ist ein Gehäuse mit Stoffbespannung, hoch wie eine Tür, das in etwas tieferem Wasser steht. Sein Holzrahmen ist mit der Zeit grau und silbern geworden, die Maserung erhaben wie die Linien auf einer alten Hand. Seine Vorderseite ist ein großes Quadrat aus gewebtem Stoff, einst vielleicht ein tiefes Gold, jetzt verblichen zur Farbe blassen Strohs. Und hinter dem Stoff, irgendwo, lebt die sanfte Seele eines Orchesters. Du denkst an es als das Orchestergehäuse. Den ganzen Abend lang, jeden Abend, atmet es eine lange, langsame Welle aus Streichern und warmen Hörnern und leisen Flöten aus, ohne dass je eine zu einer einzigen Melodie zusammenfindet. Alle so ineinander verwoben, als probten die Spieler ganz sacht in einem Zimmer nebenan, hinter einer geschlossenen Tür, hinter einem Vorhang, hinter einer dicken Wolldecke. Du kannst die Form der Musik hören, ohne sie je ganz zu hören. Sie steigt. Sie fällt. Sie steigt wieder. Du legst dein Boot neben dem Gehäuse an. Du legst das Paddel ab. Du nimmst den Kamm zur Hand. Die Statikwedel an diesem Gehäuse werden besonders lang. Sie treiben aus dem gewebten Stoff in weichen Strähnen, manchmal so lang wie dein Unterarm, und schwanken ganz leicht in den kleinen Bewegungen der Luft. Sie haben hier die Farbe blassen Rahms, mit dem zartesten Hauch von Rosé, wo der untere Rand das Abendlicht eingefangen hat. Du nimmst eine Strähne zwischen die Finger. Sie ist unglaublich weich. Sie ist salzfeucht und warm zugleich, als wäre sie gerade aus einem Bad aus Milch gekommen. Du beginnst zu kämmen. Scha, scha, scha. Die Orchesterwelle steigt um dich herum auf, während du arbeitest. Streicher, ganz leise. Ein lang gehaltener Ton aus irgendeiner Tiefe. Vielleicht ein Cello. Vielleicht nur der Wind in einem Schornstein. Ein Flüstern von Blech. Das feinste Schimmern von Becken. So leise, dass man sie für eine kleine Welle halten könnte, die seufzend an die Seite des Bootes schlägt. Du arbeitest langsam. Du summst vielleicht, ganz leise, vor dich hin, zu keiner Melodie, nur weil das Gehäuse summt und es schön ist, mit ihm mitzusummen. Dein Kamm sammelt Strähne um Strähne des langen, cremefarbenen Pflaums. Du rollst die Strähnen zusammen in den Korb, wo sie sich an den goldenen Pflaum von der Messingkuppel schmiegen. Die beiden Arten Pflaum liegen sehr zufrieden beieinander.
Ein kleiner Fisch, oder was vielleicht ein kleiner Fisch ist, hier lässt sich das schwer sagen, zieht unter dem Boot hindurch. Er hat die Farbe eines alten Pfennigs und bewegt sich ohne Eile. Du beobachtest ihn einen Moment lang. Er blickt nicht nach oben. Er ist auf seinem eigenen langsamen Auftrag unterwegs. Er zieht weiter und ist fort. Die Welle des Gehäuses vertieft sich. Du stellst dir vor, dass das ungesehene Orchester gerade eine Seite umgeblättert hat und nun mitten in einem langen, langsamen Satz ist, den niemand jemals ganz beenden wird, weil niemand es so recht muss. Die Musik ist genug. Ihre Sanftheit ist genug. Sie braucht keinen Anfang und kein Ende. Sie braucht nur weiterzugehen. Sanft, solange du da bist, um zu lauschen. Du beendest dein Kämmen. Du streichst den Flaum im Korb mit der flachen Hand glatt. Du lehnst deine Stirn für einen Moment an das graue Holz des Gehäuserahmens. Es ist warm. Natürlich ist es warm. Alles hier ist warm. Das Gehäuse summt an deiner Stirn wie ein langer, leiser Gedanke. Du hebst den Kopf. Du nimmst das Paddel auf. Du gleitest weiter. Das Atoll ist jetzt so still, dass selbst die kleinen Wellen nur über sich selbst nachzudenken scheinen, nicht wirklich zu wandern. Das Wasser trägt das Boot, wie eine langsame Hand eine Feder trägt. Du musst kaum paddeln. Du lässt das Blatt nachschleifen. Du lässt das Boot seinen eigenen Weg finden. Der dritte deiner Lieblinge ist ein winziger grüner Skalenkreis. Er ist der kleinste all deiner Lieblinge, kaum größer als deine Handfläche. Er gehört zu einem kleinen tragbaren Gerät, von der Art, die einst auf einem Küchenregal gestanden haben mag und nun auf einem kleinen Klumpen rosafarbener Koralle sitzt, als wäre die Koralle eigens dafür gewachsen, ihn zu halten. Das Gehäuse des Geräts hat die Farbe von Moos. Seine Skala ist ein kleines, rundes Fenster, von hinten beleuchtet durch ein sanftes, gelbes Lämpchen. Und im Fenster schwebt eine zarte, grüne Nadel, bei keiner bestimmten Zahl. Du denkst an ihn als das Katzenradio, weil es schnurrt. Es ist das leiseste Summen all deiner Lieblinge, aber das zärtlichste. Wenn du dich näherst, verändert sich das Summen ganz leicht. Ein kleines Heben, ein kleines Willkommen. Du bringst das Boot neben die rosa Koralle. Du beugst dich behutsam hinüber und lässt deine Finger oben auf dem kleinen Gehäuse ruhen. Das Gehäuse ist warm. Es zittert, nur ganz wenig, mit der Kleinheit seines Klangs. Du stellst dir vor, wenn du dein Ohr ganz daran legtest, würdest du das winzigstmögliche Orchester hören. Und dieses Orchester wäre eine einzige schlafende Katze, die ein- und ausatmet. Du kämmst das Katzenradio mit besonderer Sorgfalt. Seine Rauschwedel sind sehr fein und nur eine kleine Handvoll ist bereit, sich zu lösen. Du nimmst nur, was kommen mag. Du legst die kleine Handvoll in den Korb, wo sie sich zwischen die größeren Schwaden einnistet, wie ein Kind, das sich zwischen zwei warmen Eltern einrollt. Du verweilst lange und still beim Katzenradio. Du beobachtest die zarte grüne Nadel beim Schweben. Du beobachtest das kleine gelbe Lämpchen, wie es glüht, verblasst und wieder glüht. Du spürst das winzige Schnurren unter deiner Hand. Du richtest dich langsam auf. Du nimmst das Paddel auf. Du gleitest weiter. Inzwischen hat der Himmel hinter der sanften Wolke die Farbe eines Pfirsichs angenommen. Und das Wasser hat ein tieferes, schläfrigeres Blau erhalten. Die gelben Spiegelungen der Skalenlämpchen sind nun sehr hell, sehr viele, über das Wasser verstreut, als hätte jemand eine Handvoll kleiner warmer Münzen auf ein großes, weiches Tuch geworfen. Du bewegst dich zwischen ihnen. Das Boot zieht kaum einen Kiel Wasser nach
Du denkst, während du paddelst, an nichts Bestimmtes. Du denkst an die Wärme der Messingkuppel. Du denkst an die langen, cremefarbenen Strähnen des Orchestergehäuses. Du denkst an das kleine Schnurren des Katzenradios. Du denkst an den Kamm in deiner Hand und an das Schar, Schar, Schar seines Wegs durch die Wedel. Du denkst an den Korb auf deinem Schoß, der sich langsam füllt. Du denkst an warme Gerstenmilch und du merkst, dass du dich darauf freust und dass das sich freuen auf etwas so Kleines und so Sanftes eine eigene Art von Zufriedenheit ist. Der 4. deiner Lieblinge liegt weiter draußen, in einer breiteren Rinne, wo das Wasser tiefer ist und die Radios verstreuter. Du paddelst langsam darauf zu. Der 4. ist ein Detektorempfänger. Ein alter, ein kleiner Holzkasten, nicht größer als ein Brotlaib, mit einer Kupferdrahtspule, die durch seine offene Oberseite sichtbar ist, und einem winzigen Hörer an einer langen, sich kringelnden Schnur. Er ruht auf einer flachen Bank weißer Koralle, die sich knapp über die Wasseroberfläche erhebt, als hätte die Koralle ihm ein kleines Tischchen gebaut. Du denkst an ihn als das Flüstergerät. Das Flüstergerät summt nicht wie die anderen. Es flüstert nur. Ein sehr leises, sehr hohes, sehr sanftes Schss, wie das Geräusch eines fernen Kessels, der gerade darüber nachdenkt, zu singen anzufangen und sich noch nicht entschieden hat. Du bringst das Boot heran. Du legst die Arme auf den Bootsrand. Du beugst dich nah an das Flüstergerät und lächelst ein klein wenig, weil es so klein ist und so alt und so geduldig. Die Rauschwedel am Flüstergerät sind beinahe unsichtbar. Sie sind blass, blassgrau, fast in der Farbe von Nebel. Du kämmst sie sehr behutsam. Du kannst kaum sehen, was du sammelst. Du kannst nur eine Weichheit unter deinen Fingern fühlen. Eine Weichheit, die sich mit dem Kamm hebt und sich irgendwie in deiner Handfläche zu einer kleinen Wolkenschwade sammelt. Du fügst die Wolke dem Korb hinzu. Der Korb ist nun halb voll und die Schichten Flaum darin sind so weich und so warm, dass der Korb selbst zu atmen scheint. Sehr langsam. Du lehnst dich zurück. Du beobachtest das Flüstergerät beim Flüstern. Du lauschst nach Worten im Flüstern, aber natürlich sind keine da. Da ist nur das weiche Siss, das weiche Siss, das weiche Siss. Es ist der Klang eines Gedankens, der zu sanft ist, um je ganz anzukommen. Du magst ihn sehr. Du gleitest weiter. Der 5. deiner Lieblinge ist der entfernteste und der größte. Es ist eine große alte Konsole, von der Art, die einst in einem Wohnzimmer auf 4 geschnitzten Füßen stand, mit einem geschwungenen, hölzernen Aufsatz, einer breiten Stofffront und einer Reihe runder Skalen darunter. Hier auf dem Atoll hat sich die Konsole in eine Senke zwischen 2 Korallenrücken gesetzt und das Wasser plätschert um ihre Füße. Und ein langsamer Bewuchs aus weichem Meermoos ist halb an ihren Seiten emporgeklettert. Du denkst an sie als die Großeltern. Die Großeltern summen in vielen Stimmen zugleich. Ihr großer Lautsprecher, weit wie ein Essteller, haucht ein tiefes Strömen aller anderen Sendungen auf dem Atoll aus. Alle zusammengeführt. Du kannst, ganz schwach, das Wiegenwetter der Messingkuppel hören. Du kannst die Orchesterwelle des Stoffgehäuses hören. Du kannst das winzige Schnurren des Katzenradios hören. Das sanfte Flüstern des Detektorempfängers. Sie alle sind in das Summen der Großeltern eingefaltet, weiter besänftigt und beieinander gehalten. Wenn du das Boot längsseits bringst, umfängt dich das Summen der Großeltern. Es ist der wärmste Klang von allen. Es ist der Klang, denkst du, eines alten Zimmers,
in dem viele Menschen einst vor vielen Feuern eingedöst sind. Es ist der Klang jedes warmen Abends, den du je vergessen hast. Du beginnst zu kämmen. Schah, schah, schah. Die Rauschwedel hier wachsen lang und üppig. Sie haben die Farbe von goldenem Weizen. Sie riechen schwach nach warmem Staub und Ozon und schwach nach etwas wie backendem Brot. Obwohl hier kein Brot ist, nur die sanfte Verwirrung, die warme alte Radios manchmal hervorrufen. Du kämmst die langen Wedel in langsamen Zügen aus und die Wedel lösen sich in deiner Hand. Du rollst sie zu einem weichen, dicken Strang. Der Strang hat die Größe einer kleinen Katze. Du legst ihn behutsam in den Korb, oben auf die anderen. Du kämmst einen weiteren Strang und noch einen. Der Korb füllt sich. Der Korb wärmt sich. Du hörst nach einer Weile auf, nicht weil dem Großelternteil die Wedel ausgegangen wären, das geschieht nie, sondern weil der Korb voll ist. Du legst den Kamm beiseite. Du legst beide Hände flach auf die geschwungene Holzplatte der Konsole. Du spürst das tiefe, tiefe Brummen durch deine Arme wandern. Du spürst, wie sich etwas in dir setzt, ganz sanft, wie Staub, der sich am Boden eines stillen Wasserglases absetzt. Du nimmst die Hände wieder weg. Du nimmst das Paddel auf. Du gleitest weiter. Inzwischen hat der Himmel die Farbe einer blassen Pflaume angenommen. Die Wolke ist dünner geworden und die ersten weichen Sterne erscheinen, klein und matt, als wären auch sie Skalen, von hinten beleuchtet vom warmen Schein einer Röhre. Das Wasser spiegelt die Sterne, die Skalenlampen und das tiefe Blau des Himmels, alles zugleich. Das Boot bewegt sich langsam durch sie hindurch. Das Schilf flüstert unter dir. Der Korb auf deinem Schoß glüht ganz leise, in seiner eigenen sanften Wärme. Du paddelst nun in Richtung des treibenden Marktes. Der Markt ist nicht eigentlich ein Ort. Er ist eine lose Versammlung kleiner Flöße und flacher Boote, die sich jeden Abend in einer weiten, stillen Lagune zwischen den größeren Riffen zusammenfinden. Niemand ruft sie zusammen. Sie treiben einfach hinein, langsam, eines nach dem anderen, wie eh und je. Manche sind von kleinen Öllampen erleuchtet. Manche tragen niedrige Kohlebecken unter kupfernen Hauben. Manche tragen Körbe geflochtener Waren oder Krüge blassen Honigs oder Stapel gefalteter Tücher in Farben, die mit den Jahren vom Salz weicher geworden sind. Auch die Kammverkäufer kommen. Es sind nicht viele von euch. 3, vielleicht 4 an einem beliebigen Abend. Du erkennst die anderen an ihren langen Holzkämmen, an den geflochtenen Körben auf ihrem Schoß, an den weichen Pflaumhäufchen in ihren Booten. Ihr nickt einander zu, während ihr hereintreibt. Niemand spricht. Niemand muss es. Das Atoll mag das Sprechen nicht. Ganz sanft. Das Atoll bevorzugt das Brummen. Du findest deinen üblichen Platz in der Lagune. Eine ruhige Stelle, Wasser nahe einem Floß, das du gut kennst. Das Floß gehört einer stillen Verkäuferin von Gerstenmilch, einer weichen, rundlichen Person unbestimmten Alters, die eine gestrickte Mütze in der Farbe von Moos trägt und einen kleinen Kupfertopf unter einer kleinen Kupferhaube pflegt. Der Topf dampft sanft. Der Duft zieht über das Wasser zu dir herüber. Der süße, milde, tröstliche Duft warmer Gerstenmilch mit einem feinen Faden von etwas Gewürzhaftem darunter. Vielleicht ein Hauch Kardamom, vielleicht ein Flüstern von Zimt. Du legst dein Boot längs des Floßes an. Die Gerstenmilchverkäuferin sieht zu dir auf und lächelt. Ein langsames, gütiges Lächeln, in dem sich die Augen zu weichen Fältchen schließen. Sie spricht nicht. Du sprichst nicht.
Du hebst einfach einen Strang aus deinem Korb, einen feinen, dicken Strang goldenen Flaums vom Großelternteil, dein Bester an diesem Abend, und hältst ihn ihr hin. Sie nimmt ihn behutsam in beide Hände. Sie drückt ihn einen Moment an ihre Wange. Sie lächelt wieder. Sie wendet sich dem Kupfertopf zu. Sie hebt den Deckel. Eine weiche Dampfwolke steigt in den kühlen Abend auf. Riecht nach Gerste und Wärme und Zuhause. Sie schöpft die Milch langsam in eine kleine Tonbecher. Der Becher hat die Farbe von Flusslehm, innen mit einer dünnen, blassen Glasur überzogen. Sie hält den Becher mit beiden Händen und reicht ihn dir hinüber. Du nimmst ihn entgegen. Der Becher ist heiß in deinen Händen, aber nur freundlich heiß, so wie ein Handwärmer heiß ist. Du hältst ihn einen Moment in beiden Handflächen, nur um zu spüren, wie die Wärme in deiner Haut sickert. Dann hebst du ihn an dein Gesicht. Der Dampf berührt zuerst deine Wangen, dann deine Nase, dann deine Augenlider. Du atmest ihn ein. Du nippst. Die Gerstenmilch ist das sanfteste, das du je geschmeckt hast. Sie ist kaum süß. Sie ist warm bis ganz nach unten. Sie schmeckt nach langen Abenden, nach kleinen Küchen, nach jemandem, den du vor langer Zeit geliebt hast und der dir einst vor dem Schlafengehen ein warmes Getränk bereitete. Sie schmeckt nach Geduld. Du nippst ein weiteres Mal. Zwischen den Schlucken hältst du den Becher an deine Brust und die Wärme des Bechers dringt durch das Leinen deines Hemdes in deine Haut. Du sitzt im Boot. Das Boot schaukelt sanft. Der Markt treibt sanft um dich herum. Die anderen Flöße kommen und gehen, sanft wie Blütenblätter auf einem langsamen Teich. Eine Weberin zieht vorbei, in einem langen, flachen Boot, beladen mit gewebten Matten. Die Matten haben die Farbe von Stroh, von Hafer und von verblasster Pflaume. Die Weberin nickt. Du nickst. Sie treiben weiter. Ein Laternenwart kommt vorbei, mit einer langen Stange, an der 4 kleine Laternen hängen, jede von einer einzelnen weichen gelben Lampe erleuchtet. Die Laternen schwanken, während das Boot sich bewegt. Das gelbe Licht streift das Wasser und ist fort. Der Laternenwart blickt nicht auf. Er beobachtet die Lampen. Das ist seine Arbeit. Ein Hüter kleiner Glocken zieht vorbei. Doch die Glocken sind in Tuch gewickelt, damit sie nicht klingen. Er ist nur unterwegs an einen anderen Ort. Du hörst keine Glocken. Du siehst nur die weichen Bündel, das weiche Tuch, die weiche Bewegung des Bootes. Du nippst an deiner Gerstenmilch. Du betrachtest den Markt. Das Brummen des Großelternteils erreicht dich, jetzt ganz schwach, von der anderen Seite der Lagune, vermischt mit dem Orchesterrauschen und dem Wiegenliedwetter und dem Flüstern des Kristalldetektors und dem winzigen Schnurren des Katzenradios. Alle zusammen, sehr leise. Alle zusammen, sehr weit weg. Ein anderer Kammverkäufer treibt nahe heran. Ein älterer vielleicht. Sein Korb ist halb voll mit blassgrauem Pflaum, in der Farbe von Nebel. Er hebt einen kleinen Strang in der Hand zum Gruß. Du hebst einen der deinen zur Antwort. Ihr handelt nicht. Ihr zeigt nur. Das Zeigen genügt. Er treibt weiter. Du trinkst die Gerstenmilch langsam aus. Als der Becher leer ist, neigst du ihn sanft und lässt den letzten warmen Tropfen auf deine Zunge rinnen. Du reichst der Gerstenmilchverkäuferin den Becher zurück. Sie nimmt ihn mit beiden Händen. Sie spült ihn in einer kleinen Holzschüssel mit frischem Wasser neben dem Kohlebecken. Sie stellt ihn beiseite für den nächsten Kammverkäufer. Sie nickt dir noch einmal zu. Du nickst zurück. Du nimmst das Paddel auf. Du gleitest vom Markt weg. Langsam,
einer stilleren Ecke der Lagune entgegen, wo das Wasser ganz unbewegt liegt und das Schilf am Ufer hoch und dunkel gegen den pflaumenfarbenen Himmel steht. Hier hältst du an. Du legst das Paddel längs auf den Bootsrand. Du stellst den Korb zwischen deine Knie. Du holst unter der Sitzbank ein gefaltetes Quadrat aus blassem Leinen hervor, weich von vielen Wäschen. Du breitest das Leinen über deinen Schoß. Es ist Zeit, die Kämmflocken des Tages einzuwickeln. Du beginnst mit dem kleinsten Strang der weichen Wolke vom Flüstergerät. Du hebst ihn behutsam aus dem Korb. Er hat kaum Gewicht. Du legst ihn auf das Leinen. Du schlägst eine Ecke des Leinens darüber. Du streichst das Leinen mit der Handfläche glatt. Du hebst den nächsten, die kleine Handvoll vom Katzenradio. Du legst sie neben den ersten. Du schlägst eine zweite Ecke um. Du streichst glatt. Du hebst den goldenen Pflaum von der Messingkuppel. Weich, warm, mit einem leisen Duft nach altem Holz und langsamer Elektrizität. Du legst ihn ab. Du faltest. Du streichst glatt. Du hebst die langen cremefarbenen Strähnen aus dem Orchesterschrank. Sie fließen dir durch die Hände wie ein kleiner, langsamer Wasserfall. Du legst sie sanft ab. Du faltest. Du streichst glatt. Und zuletzt hebst du die dicken, goldenen Stränge vom Großelternteil. Du legst sie in die Mitte des Leinens. Du schlägst die letzten Ecken des Leinens über alles, eine nach der anderen, in langsamen, sorgfältigen Überlappungen. Du verschnürst das Bündel mit einem Stück weicher Kordel. Du setzt das Bündel auf den Boden des Bootes, wo es sich an das warme Schilf schmiegt. Du lehnst dich zurück. Du lässt deine Hände auf deinen Knien ruhen. Du lässt deine Schultern noch ein klein wenig tiefer sinken. Der Himmel ist nun ganz dunkel, doch es ist die sanfte Art von Dunkelheit, die, in der Sterne stehen und die, in der sich von unten her das warme gelbe Glühen ferner Skalenlampen spiegelt. Das Atoll ist ruhiger geworden. Die viele der Radios haben ihr Brummen für die Nacht gedämpft, so wie alte Tiere in einen tieferen Atem sinken, sobald das Haus zur Ruhe gekommen ist. Das Großelternteil summt noch immer, sehr leise. Die Messingkuppel summt noch immer, sehr leise. Der Orchesterschrank atmet noch immer sein langsames Rauschen. Doch zusammen sind sie nun weicher, verschmolzen zu einem langen, tiefen, gleichmäßigen Stillrauschen. Ein Stillrauschen. Ein Stillrauschen. Du legst dich zurück. Du legst dich langsam zurück in das Boot. Das Schilf unter deinem Kopf ist warm und leicht federnd und es duftet schwach nach Stroh, Salz und Sonne. Du faltest die Hände über deiner Brust. Du lässt den Korb an deiner Hüfte ruhen. Du lässt das Leinenbündel an deiner anderen Hüfte ruhen. Du lässt deine Füße auseinandergleiten, in ihrem eigenen Winkel, mühelos. Das Boot wiegt sich. Das Boot wiegt sich, wie eine Hand ein schlafendes Kind wiegt. Du schaust nach oben. Der Himmel ist dunkles Pflaumenblau und die kleinen Sterne sind über ihn verstreut und ein paar dünne Wolken ziehen langsam über sie hin. Mildern sie, entmildern sie, mildern sie wieder. Du betrachtest einen einzelnen Stern eine lange Weile. Du musst seinen Namen nicht kennen. Du musst ihn nur betrachten. Das Stillrauschen umgibt dich. Es ist das samtige Zischen verstimmten Rauschens, ausgedehnt über das ganze Atoll. Alle Radios summen zusammen am äußersten Rand des Hörbaren. Es ist das sanfte Wogen 100 Sendungen, die sich nie zu Worten formen werden. Es ist der Klang des Gehaltenwerdens. Du atmest ein. Du atmest aus. Das Stillrauschen dauert an. Du denkst,
einen Augenblick lang an die Messingkuppel, weit drüben über dem Wasser nun, leise bernsteinfarben glühend. Du denkst an die langen, cremefarbenen Strähnen des Orchesterschranks, die sich langsam im Dunkeln wiegen. Du denkst an das Katzenradio, dessen winziger grüner Zeiger über keiner bestimmten Zahl schwebt, dessen winziges gelbes Lämpchen weiterglüht. Du denkst an das Flüstergerät, das noch immer flüstert, ganz leise, zu niemandem. Du denkst an das Großelternteil, das alle anderen Summen in seine große, warme Brust sammelt. Sie hält, sie hält, sie hält. Du denkst an all die kleinen gelben Lichter, die sich auf dem dunklen Wasser spiegeln und sanft schaukeln. Du denkst an den Duft von warmem Staub und Ozon. Du denkst an die warme Gerstenmilch, deren Wärme noch in dir ist. Du denkst an das rhythmische Schau des Kamms. Scha, scha, scha. Das Boot wiegt sich. Das Stillrauschen dauert an. Du lässt deine Augen schwer werden. Du lässt sie zufallen. Vielleicht oder noch ein wenig offen. Es spielt keine Rolle. Beides ist gut. Beides ist das Richtige. Du lässt deinen Atem langsamer werden. Du lässt deine Hände auf deiner Brust weich werden. Das Schilf unter dir ist warm. Die Nacht über dir ist warm. Das Wasser um dich herum ist warm. Die Radios sind warm. Alle ringsumher. Alles ist warm. Alles ist weich. Alles summt. Ganz sanft. Ganz weit entfernt. Du treibst. Du treibst auf der langsamen Tide. Die Tide fällt. Du kannst es spüren. Gerade eben. Daran, wie das Boot ein wenig tiefer zwischen dem Schilf liegt. Das Wasser seufzt hinaus. Sehr langsam. Zur offenen See hin. Und das Boot seufzt mit ihm. Und du seufzt mit ihm. Und das ganze Atoll seufzt zusammen. Sanft, sanft, in die Nacht. Das Stillrauschen dauert an. Es ist nun der einzige Klang. Es ist der einzige Klang. Ein langes, tiefes, gleichmäßiges Stillrauschen. Wie das Innere einer Muschel. Wie das Innere eines warmen Mantels. Wie das Innere eines weichen Gedankens. Du liegst sehr bequem. Du bist sehr warm. Du bist sehr gehalten. Nichts weiter muss geschehen. Nichts weiter muss gekämmt werden. Nichts weiter muss getragen werden. Die Kämmungen sind eingewickelt. Das Bündel ist sicher. Der Korb ruht. Das Paddel ruht. Der Kamm ruht. Du ruhst. Das Boot wiegt sich. Sehr langsam. Sehr langsam. Das Stillrauschen dauert an. Du treibst. Du treibst weiter. Die Sterne verschwimmen sanft über dir. Die gelben Spiegelungen verschwimmen sanft auf dem Wasser. Das Summen verschwimmt sanft zu einem einzigen langen Klang. Ein einziger langer Klang. Ein langer, weicher Klang. Schach, schach, schach. Du bist warm. Du bist gehalten. Du treibst. Das Atoll summt dich hinunter. Das Boot wiegt dich hinunter. Die Tide senkt dich hinunter. Hinunter, hinunter, hinunter in den Schlaf. Schlaf nun. Schlaf. Das Stillrauschen wird dich halten. Das warme Licht wird dich halten. Der weiche Flaum in seinem Leinenbündel wird dich halten. Alles wird dich halten. Schlaf. Schlaf. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Das Boot wiegt sich. Das Stillrauschen dauert an. Und doch, da ist noch ein wenig. Ein ganz klein wenig, bevor die Nacht vollständig wird. Kein Geschehen. Kein Tun. Nur ein Weicherwerden. Nur ein Sichsetzen. Nur die letzte Wärme, die sich sanft um dich legt. Wie ein langer, langsamer Schal. Du bist noch im Boot. Du bist noch im Schilf. Das Schilf neigt sich, ganz leicht, mit der fallenden Tide. Es macht keinen Laut. Es hat all seine Laute schon früher am Abend gemacht, als die Brise jünger war. Nun ist es still. Nun
neigt es sich nur noch. Du kannst die Neigung spüren. Du kannst das Beugen spüren. Du kannst spüren, wie das ganze Atoll sich neigt, sehr langsam, seiner eigenen tiefen Ruhe entgegen. Die gelben Lichter am fernen Ufer sind nun gedämpfter. Jemand irgendwo hat einen Docht gestutzt. Jemand irgendwo hat eine Lampe abgestellt. Du musst nicht wissen, wer. Du musst nur wissen, dass es geschehen ist. Das Licht ist versorgt worden. Das Licht wird noch immer versorgt. Das Licht wird die ganze Nacht hindurch versorgt werden. Du musst es nicht versorgen. Du musst nichts versorgen. Die Kämmungen sind eingewickelt. Das Bündel ist sicher. Das Bündel ruht auf der Bank neben dir, weich wie eine kleine Wolke, leicht wie ein gefalteter Atemzug. Es muss nicht gewendet werden. Es muss nicht geprüft werden. Es ist genau dort, wo es sein soll. Genauso, wie es sein soll. Und so wird es bleiben bis zum Morgen, wenn der Morgen bereit ist zu kommen. Der Morgen ist noch nicht bereit. Der Morgen ist weit fort. Der Morgen liegt auf der anderen Seite eines langen, langsamen Stillrauschens. Du musst ihn nicht erreichen. Du musst nicht auf ihn warten. Du musst nur ruhen. Das Boot wiegt sich. Sehr langsam. Sehr langsam. Eine kleine Welle löst sich unter dem Rumpf und zieht, ohne jede Eile, zum Rand des Schilfs. Sie kommt nirgendwo Wichtigem an. Sie zieht nur. Sie wird nur weicher. Sie verklingt nur. Das tut die Nacht auch. Die Nacht wird weicher. Die Nacht verklingt in eine tiefere Nacht. Eine Nacht ohne Ränder. Eine Nacht ohne Ecken. Eine Nacht, die nur Wärme ist und nur Stille und nur das langsame Sinken der Tide. Du atmest ein, du atmest aus. Du atmest den Duft warmer Schilfhalme ein und warmer Leinen und die feine Süße des Zedernpaddels, das auf deinen Knien ruht. Du atmest aus und der Atem geht in die Stille ein. Und die Stille trägt ihn behutsam fort. Ein, aus, ein, aus. Der Atem geschieht jetzt von selbst. Du musst ihn nicht führen. Du musst ihn nicht zählen. Er geschieht einfach, so wie die Tide einfach geschieht. So wie die Sterne einfach geschehen. So wie das leise Summen am fernen Rand des Hörens einfach geschieht. Alles von ganz allein. Alles ohne dich. Alles um dich herum. Dich haltend. Gehalten. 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 Eine Hüterin geht vorüber. Irgendwo am fernen Ufer. Du spürst sie eher, als dass du sie siehst. Eine kleine Bewegung von Wärme in der warmen Dunkelheit. Sie geht langsam. Sie summt, sehr leise, denselben langen, tiefen Ton wie das Atoll selbst. Und sie blickt nicht zu deinem Boot. Sie muss es nicht. Sie weiß bereits, dass es dir gut geht. Sie weiß bereits, dass es dem Boot gut geht. Sie weiß bereits, dass es dem Bündel gut geht. Sie geht vorüber. Sie geht weiter. Ihr Summen geht im größeren Summen auf und das größere Summen geht weiter. Gleichmäßig und tief und warm. Du sinkst ein wenig tiefer in das Kissen aus gefaltetem Stoff hinten im Boot. Der Stoff ist den ganzen Tag von der Sonne gewärmt worden und er hält noch etwas von dieser Wärme. Ganz behutsam, so wie ein Stein in einer Tasche die Wärme noch lange hält, nachdem die Tasche längst kühl geworden ist. Du spürst die Wärme an deinem Rücken. Du spürst die Wärme an deinen Schultern. Du spürst die Wärme an der Rückseite deiner Arme. Es ist eine sehr freundliche Wärme. Sie verlangt nichts. Sie schenkt nur. Du lässt sie schenken. Du lässt dich beschenken. Die Tide sinkt ein wenig weiter. Das Boot setzt sich ein wenig tiefer zwischen die Schilfhalme. Die Halme schließen sich um das Boot. Sehr behutsam, sehr locker. So wie eine Hand sich um etwas schließt, das sie liebt.
aber nicht festhalten möchte. Du bist in dieser sanften Hand. Das Boot ist in dieser sanften Hand. Das Bündel ist in dieser sanften Hand. Nichts kann davontreiben. Nichts wird davontreiben. Nur du wirst treiben. Und du wirst nur in den Schlaf treiben. Und der Schlaf ist nicht fort. Der Schlaf ist hier. Der Schlaf ist jetzt. Der Schlaf ist der weiche Boden dieses ganzen langen Abends, der darauf wartet, dass du dich auf ihn niederlässt. Du lässt dich nieder. Du lässt dich auf den Boden des Schlafs nieder. Er ist weich. Er ist warm. Er ist weit. Es ist reichlich Platz. Es ist reichlich Zeit. Es gibt nichts, was du mitbringen musst. Der Kamm ruht in seiner kleinen Holzschachtel. Die Schachtel ruht auf der Bank. Das Paddel ruht auf deinen Knien. Der Korb ruht unter der Bank. Das Bündel ruht neben dir. Das Boot ruht zwischen den Schilfhalmen. Die Schilfhalme ruhen in der sinkenden Tide. Die Tide ruht in der weiten Schale des Atolls. Das Atoll ruht unter der weiten Schale der Sterne. Und du ruhst in all dem. In Ruhe, in Ruhe, in Ruhe. Die Stille bleibt. Es ist dieselbe Stille wie zuvor. Sie hat sich nicht verändert. Sie wird sich nicht verändern. Sie ist das lange, tiefe, gleichmäßige Stillsein des Atolls, das in seinem Schlaf atmet. Und es atmet so schon sehr lange. Und es wird so noch sehr lange weiteratmen. Und heute Nacht, nur für heute Nacht, darfst du mit ihm atmen. Ein, aus, ein, aus. Die fernen gelben Lichter verschwimmen ein wenig mehr. Sie gehen nicht aus. Sie werden nur weicher. Sie werden nur Teil der warmen Dunkelheit. So wie eine Kerze gegen Ende ihres Abends Teil des Raumes wird. Auch du wirst Teil der warmen Dunkelheit. Deine Ränder werden weicher. Deine Schultern werden weicher. Deine Hände werden weicher. Dort, wo sie auf dem glatten Holz des Paddels ruhen. Dein Kiefer wird weicher. Deine Stirn wird weicher. Die kleine Stelle zwischen deinen Augenbrauen wird weicher und glatter und lässt los. Die kleine Stelle am Ansatz deines Schädels wird weicher und wärmer und lässt los. Alles lässt los. Alles wird losgelassen. Das Boot biegt sich. Sehr langsam. Sehr langsam. Ein Schilfhalm streift einmal die Seite des Bootes. Mit einem Laut, der so leise ist, dass er fast gar kein Laut ist. Eher wie der Gedanke an einen Laut. Eher wie die Erinnerung an einen Laut. Er geschieht und dann ist er fort. Und die Stille schließt sich wieder über der Stelle, an der er war, so wie warmes Wasser sich über einem kleinen, glatten Stein schließt. Du bist der kleine, glatte Stein. Über dir schließt sich warmes Wasser. Du sinkst, ganz sanft, ganz langsam, dem weichen Grund entgegen. Hinab, hinab, hinab. Es gibt keine Eile im Sinken. Es gibt kein Ende des Sinkens, das du erreichen müsstest. Es gibt nur das Sinken selbst, langsam und warm und gehalten. Du darfst das Sinken geschehen lassen. Du darfst dich sinken lassen. Du darfst das warme Wasser sich über dir schließen lassen. Ganz behutsam, mit einem langen, tiefen Rauschen. Sch, sch, sch. Eine zweite Hüterin geht vorüber, weit entfernt, auf der anderen Seite der Lagune. Du spürst sie als kleines, warmes Summen unter dem größeren Summen. Sie versorgt ein anderes Licht. Sie versorgt einen anderen kleinen Flecken der warmen Dunkelheit. Sie wird ihn gut versorgen. Sie hat ihn schon viele Nächte gut versorgt. Sie wird ihn noch viele Nächte gut versorgen. Du musst nichts versorgen. Du musst dich an nichts erinnern. Du musst nichts in den Morgen hinübertragen. Der Morgen wird von selbst kommen. Der Morgen wird seine eigenen kleinen Aufgaben bringen.
seine eigenen kleinen Wärmen, seine eigenen kleinen Schalen Tee und seine eigenen langsamen Gänge über den warmen Sand. Du musst sie dir jetzt nicht vorstellen. Du musst sie jetzt nicht planen. Sie werden kommen, wenn sie kommen. Und du wirst ihnen begegnen, wenn du ihnen begegnest. Und das ist alles. Für jetzt gibt es nur das Boot. Für jetzt gibt es nur die Schilfhalme. Für jetzt gibt es nur die Stille. Für jetzt gibt es nur den Schlaf. Der Schlaf ist ganz nah. Der Schlaf ist genau hier. Der Schlaf streift die Seite des Bootes wie ein weicher Schilfhalm. Der Schlaf schließt sich über deinen Schultern wie warmes Wasser. Der Schlaf summt, ganz behutsam, ganz weit weg und auch ganz nah und auch überall um dich herum. Du kannst in den Schlaf treten, so wie du in das Boot getreten bist. Langsam, behutsam, ohne hinabsehen zu müssen. Du kannst dich in den Schlaf zurücklehnen, so wie du dich an das Kissen aus gefaltetem Stoff zurückgelehnt hast. Leicht, vertrauensvoll, im Wissen, dass es dich trägt. Du kannst den Schlaf dich nehmen lassen. Du kannst den Schlaf dich behalten lassen. Du kannst den Schlaf dich tragen lassen, auf seinem langen, tiefen Rauschen, den ganzen Weg bis an den weichen Rand des Morgens. Der Morgen ist weit. Der Morgen ist weit. Der Morgen ist weit. Es liegt so viel Nacht zwischen dir und dem Morgen. So viel warme, weiche, weite, langsame Nacht. So viel Stille, so viel Raum, so viel Ruhe. Du hast all das. Du hast all das, um es für den Schlaf zu verwenden. Das Boot schaukelt. Ganz langsam. Ganz langsam. Deine Augen sind schwer. Deine Augen sind sehr schwer. Falls sie nicht schon geschlossen sind, dürfen sie sich jetzt schließen. Falls sie schon geschlossen sind, dürfen sie sich ein wenig tiefer in das Geschlossensein hineinsenken. Die Lider sind warm. Die Lider sind weich. Die Lider, wir werden vom warmen Dunkel gehalten. Dein Atem ist langsam. Dein Atem ist sehr langsam. Das Einatmen ist klein. Das Ausatmen ist klein. Der Raum dazwischen ist weit und warm. Ein, aus, weit, warm. Ein, aus, weit, warm. Dein Körper ist schwer. Dein Körper ist warm. Dein Körper wird vom Boot gehalten. Das Boot wird vom Schilf gehalten. Das Schilf wird von der Tide gehalten. Die Tide wird vom Atoll gehalten. Das Atoll wird von der Nacht gehalten. Die Nacht wird vom langsamen, gütigen Drehen aller Dinge gehalten. Du wirst gehalten. Du wirst gehalten. Du wirst gehalten. Die Stille geht weiter. Sie wird die ganze Nacht weitergehen. Sie wird weitergehen, ob du ihr lauschst oder nicht. Du darfst jetzt aufhören zu lauschen. Du darfst die Stille von allein weitergehen lassen, so wie die Tide von allein weitergeht, so wie die Sterne von allein weitergehen, so wie die Wärter von allein die Lampen versorgen. Alles ohne dich, alles um dich herum, dich haltend. Du darfst das Lauschen loslassen. Du darfst das Bemerken loslassen. Du darfst das Folgen der Worte loslassen. Die Worte werden noch ein wenig weitergehen und dann werden sie weicher werden und dann werden sie zu einer eigenen Stille werden und dann werden sie fort sein und du wirst schlafen und das wird genau richtig sein. Das wird genau richtig sein. Schlafe jetzt, schlafe. Das Boot schaukelt. Das Schilf neigt sich. Die Tide sinkt. Die Wärter versorgen. Die Sterne verschwimmen. Das Summen summt. Die Stille stillt. Und du? Und du schläfst. Du schläfst. Du schläfst. Weich. Warm. Gehalten. Weich. Warm. Gehalten. Weich. Warm. Gehalten. Das Boot schaukelt. Die Stille geht weiter. Du bist jetzt sehr weit im warmen Dunkel. Sehr weit innen. Sehr weit unten. Die Stimme, die zu dir gesprochen hat,
ist ebenfalls sehr weit weg. Sie ist nicht näher als die Wärter am fernen Ufer. Sie ist nicht näher als das Summen am Rand des Atolls. Sie ist nur ein weiterer weicher Klang unter den weichen Klängen. Und sie verlangt nichts von dir. Und sie wird dich gehen lassen. Sie lässt dich jetzt gehen. Sie lässt dich sanft gehen. Sie lässt dich in die warme, weite Stille gehen. Geh. Geh sanft. Geh leise. Geh in den Schlaf. Hinter dir ist nichts, das dich braucht. Vor dir ist noch nichts, das dich braucht. Da ist nur das Hier. Da ist nur das Jetzt. Da ist nur das Boot und das Schilf und die sinkende Tide und das lange, tiefe Rauschen. Und du, gehalten in alledem. Gehalten, gehalten, gehalten. Die Nacht ist weit. Die Nacht ist warm. Die Nacht ist weit und warm und dein. Du darfst in ihr ruhen, so lange du möchtest. Du darfst in ihr ruhen, den ganzen Weg bis zum Morgen. Du darfst in ihr ruhen, über den Morgen hinaus, wenn der Morgen gütig ist. Und der Morgen ist gütig. Das Licht wird langsam kommen. Das Licht wird dich nicht wecken. Das Licht wird nur die Luft ein wenig erwärmen und das Schilf ein wenig und die Seite des Bootes ein wenig. Und du wirst aufstehen, wenn du bereit bist. Und nicht früher. Aber das ist weit weg. Das ist sehr weit weg. Das ist auf der anderen Seite der langen Stille. Für jetzt schläfst du. Für jetzt schläfst du nur. Das Boot schaukelt. Ganz langsam. Ganz langsam. Eine kleine Brise streicht über die Spitzen des Schilfs. Und das Schilf nimmt sie auf. Und die Brise zieht weiter. Das Boot spürt die Brise nicht. Das Boot liegt zu tief, ist zu sehr gehalten, zu sehr zur Ruhe gekommen. Auch du spürst die Brise nicht. Du bist zu warm, zu sehr gehalten, zu sehr zur Ruhe gekommen. Die Brise zieht über die Spitze der Welt hinweg und die Welt ruht weiter darunter. Du bist ein Teil dieses Ruhens. Du bist ein Teil dieser Wärme. Du bist ein Teil dieser Stille. Du bist ein Teil des Atolls. Und das Atoll ist ein Teil der Nacht. Und die Nacht ist ein Teil des langsamen, gütigen Drehens aller Dinge. Und das langsame, gütige Drehen aller Dinge hält dich, hält dich, hält dich. Gehalten, gehalten, gehalten. Die gelben Lichter am fernen Ufer sind jetzt nur noch das zarteste Gelb. Weich wie das Innere eines geschlossenen Augenlids. Weich wie die Wärme am Boden einer Teetasse, lange nachdem der Tee getrunken ist. Weich wie die Erinnerung an ein Licht. Sie sind immer noch da. Sie werden immer noch da sein. Du musst nicht hinsehen. Du musst auf nichts hinsehen. Deine Augen haben sich geschlossen. Deine Augen sind geschlossen. Deine Augen werden geschlossen bleiben. Dahinter ist jetzt nur noch Wärme. Nur die weiche, gelbe Wärme eines langen, wohlgepflegten Abends. Nur die weiche Stille einer langen, wohlgepflegten Nacht. Du sinkst ein wenig tiefer in das Kissen. Du sinkst ein wenig tiefer in das Boot. Du sinkst ein wenig tiefer in das warme Dunkel. Hinab, hinab, hinab. Die Stille ist das einzige Geräusch. Die Stille ist das einzige Geräusch. Die Stille ist das einzige Geräusch. Und selbst die Stille wird jetzt weicher. Selbst die Stille wird eins mit dem warmen Dunkel, eins mit der warmen Luft, eins mit dem warmen Kissen in deinem Rücken. Selbst die Stille wird ein Teil von dir und du wirst ein Teil von ihr. Und es gibt keinen Rand mehr zwischen dir und der warmen, weiten Nacht. Kein Rand, kein Rand, kein Rand, nur Wärme, nur Stille, nur Schlaf. Du schläfst beinahe, du schläfst. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. Das Boot wird dich schaukeln, das Schilf wird dich halten, die Tide wird dich hinabsenken, die Wärter werden dich umsorgen, die Sterne werden über dich wachen, die Stille wird dich tragen,
ganze Nacht, die ganze Nacht, die ganze lange, warme Nacht. Schlafe jetzt. Schlafe, schlafe, schlafe. Weich, warm, gehalten. Weich, warm, gehalten. Weich, warm, gehalten. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht.